Errobert und verteidigt die Flaggen Dornzy spampt mich gerade in den Zoo Dornzy Hier kommt Talon Ja Mein Gott, das rutscht da Ey, wie mehr geht das nicht? Mein Gott nochmal Es sind gefühlte 30 Grad in meinem Zimmer und ich muss mich hier trotzdem aufregen Lad mich doch nicht die ganze Zeit ein Lad mich doch nicht ein Ich werde behindert aber Jetzt habe ich mir noch gegen meinen Kopf und gegen mein Herz Das tut mein Daumen weh Dieser Hurensohn Jetzt haben die auch noch Moment Ist das gerade euer Ernst Oh mein Gott Oh mein Gott Und wieder geschneit Bang Alles klar Jetzt weiß ich wieder warum ich nie HW spiele Jetzt ruft er mich auch noch an Was ist los? Ich bin gerade am ausrasten Mann Ich verstehe gerade nur Wenn ich jetzt wieder Ich Hör mal Ne Fresse Ne alter Wenn ich gleich rausgehen würde denkt die Leute ich werde duschen alter Einfach nur weil ich so viel schwitze Ja den Matthias hast du am Start Den Matthias Feindliche Drohne über uns Dein Freund Ich habe 4 zu 7 Ich Ich wiederhole nochmal 4 zu 7 Ja Graphics ist mein Name Graphics hier Graphics dort Tralala Die Welt ist schön Ja Die Welt ist schön Okay Ja wieder geht Warte man ich warte mal kurz Ja tschüss alter Ja man Nein wenn der Der Warbär darf mich nicht gehen Nein Ich sterbe immer hinten kurz auf meiner Drohne Kurz auf meiner Drohne Ich werde auch noch gesniped Oh mein Gott Ist das Oh mein Gott Oh mein Gott Nein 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 Mann hinten Ey Warte doch mal auf Feindlicher Raketenschlag Feindlicher Raketenschlag Wir haben den Vater hat einen Raketenschlag Lass mich doch mal in Ruhe mit der Scheiße hier Raketenschlag Sprachfehler Raketenschlag Alter sind wir jetzt im zweiten Weltkrieg Den hatten wir ja schon dritten Weltkrieg oder was Mann Junior Du Nein Mann Das kann Nein Wieso sollte ich sowas Und natürlich werde ich wieder snipen Sackst Dein Dein Sackvater Lutscher Hurenzen Ja hier Pisser Pisser Ja Na Na Wieso ein Dreck Bam bam Ich habe es noch nicht mal dann Triple kill auf der Flagge hin zu bekommen Da Hier wieder geholt Aber dann geht den Scheiß das darf ich doch nicht machen super ich bin einfach ich habe keine meine güte wenigstens bin ich positiv wo seid ihr ist das denn hab ich dich geholt und ich hole ich jetzt auch noch nein natürlich nicht nein wieso sollte sowas denn auch gehen jetzt nein ich hab keinen Bock mehr ich bin mir auf die ah ein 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 ein